distance. Il a demandé leur avis à des tas de gens ravis de donner leur avis sur la vie. Il a traversé les vapeurs des derviches tourneurs, des hashish fumeurs, et il a dit: la vie ne vaut rien, rien, la vie ne vaut rien. Mais moi quand je tiens, quand je tiens, là dans mes deux mains éblouies, les deux jolis petits seins de mon ami, là je dis: rien, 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 rien ne vaut la vie. Il a vu l'espace qui passe entre la jet set, les faces, les palaces et puis les techniciens de surface. Espère dans les clochers, les monastères, voir le vieux sergent Pépère, mais ce n'est que Richard Gere. Il est entré comme un insecte sur site internet, voir les gens des sectes, et il a dit: la vie ne vaut rien, rien, la vie ne vaut rien. Quand je tiens, mais moi quand je tiens, là dans mes deux mains éblouies, les deux jolis petits seins de mon ami, là je dis: rien, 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 rien ne vaut la vie. La vie ne vaut rien, mit dem Alain Souchon, France Bleu, Elsass. Miteinander sind, es ist viel wert, Halbwertszene. France Bleu Elsass. Miteinander auf Internet gehen ist schon viel wert, Pierre. Wissen Sie, Jonathan, es ist wieder die höchste Zeit. Ich weiss, es kratzt wieder, es kribbelt. Aber es ist normal, die Sonne ist da, nur Reiz. Am Morgen bräuchte man einen Wintermantel und am Nachmittag kennt man schon wieder im T-Shirt rumlaufen. Natürlich wären ein paar krank und man hat Virus. Ja. Wie können wir uns stärker machen? Wie können wir uns dann schützen? Manche Pflanzen ermeilischen das, manche Huile essentielle. Und unsere Expertin Elisabeth Büsser hat heute Morgen ein paar richtige gute Ratschläge. Sie hat eine Seite. An dieser Adresse plantasanté.fr und sie bietet zur Formation an, ja, Schälungen für die, die gerne Arbeit im Gebiet der Pflanzen möchten. Es gibt immer mehr so Naturopath, Parallelie-Medizinsorten oder für ihre Familie zu schützen, ganz einfach. Eine junge Mama, die die Gesundheit von ihren Kindern verkraften will, da ist es. Ja, im Detail, was haben Sie denn da für Formation? Auf dem Site plantasanté.fr waren ihr verschiedene Schälungen finden, zum Beispiel über die Pflanzen, natürlich, jedes Mal geteilt durch Stil, wie ist ein Diplom am Ende vom Jahrgang waren. Und die kürzere Formation, die können über dem Essen sein, über dem Kerver, über die Gem. Wir sind auch die vorwiegenden Steine mit Energie, Kraft und so. Und auch die Eier. Ja, das können wir euch sagen, ob wir gesund sind oder nicht durch die Eier. Es ist ein bisschen überraschend, aber das alles bieten sie an auf dem Site plantasanté.fr. 42 solche Formationen waren für euch angeboten. Und in welchem Gebiet ist denn die Schule spezialisiert? Über die Reflexologie. Wir sind auch da, im Deutschen haben sie auch immer Werbung, Reflexion, Massage. Aber das habe ich entdeckt. Der Elisabeth Büsser kommt immer zu uns von den Pflanzen, von der Fleur de Bac zu reden. Der Christian Büsser, der Mann von der Elisabeth, ist ein Apotheker und Ethnologe, Folligforscher heisst es. Und er hat eine Reflexologie-Methode erfunden, es heisst Dipcar. Da können ihr auch noch schauen, wie ihr ihre Familie dadurch beschützen können. Oder wollen ihr lang gesund bleiben im Alter? Hopp, klicken mal auf dem Site plantasanté.fr. Die Schule von der Elisabeth Büsser und vom Christian Büsser. Die Adressen sind in Rosen und in Overna. Pierre, ich sehe aus einer recht gut kennen, in Reflexologie, so Massage, Zonenmassage, sagen wir? Ja, ich glaube, ich kann mich nicht so aus. Ich habe es gern, wenn man es macht, gell? Ja, aber jetzt machen ihr es mal, versehen, ob ich es gerne habe auch. Hey, wir waren gefilmt, das können wir nicht machen. Weißt du, ist kein Problem, gerade so Massage. Du. Ja, das nutzt nichts. Du musst noch flach legen auf dem Tisch. Das langsam. Voilà. Jetzt bleiben wir da brav im Studio und das alles kann man wieder hochrichten auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass.
war ein Sonntagmorgen und ein Regenbogen sagte mir, das wird ein schöner Tag für dich. Als es Mittag wurde und keine Jenny kam, verlor die Sonne ihren Glanz für mich. Bis zum Abend saß ich, denn der Sonntag sollte unser schönster Tag im Leben sein. Doch dann kamen sie und sie sagten mir, deine Jenny, sie kommt nie mehr heim. Ich fange nie mehr was an einem Sonntag an, weil ein Sonntag mir meinen Glauben nahm. Liegt ein Sinn darin, ich werde es nie verstehen, denn das Leben wird immer weitergehen. Ich fange nie mehr was an einem Sonntag an, weil ein Sonntag mir meinen Glauben nahm. Liegt ein Sinn darin, ich werde es nie verstehen, denn das Leben wird immer weitergehen. Es war ein Sonntag, schöner kann ein Tag nicht sein, als bei mir und Jenny die Liebe begann. Mit dem schönsten Traum schlief ich am Abend ein. Ein neues Leben fing mit diesem Sonntag an. Warum ist es wieder so ein schöner Sonntag, der mir ohne Grund meine Jenny nimmt und mir nichts mehr bleibt als der leere Trost. Jedem Menschen ist sein Schicksal vorbestimmt. Ich fange nie mehr was an einem Sonntag an, weil ein Sonntag mir meinen Glauben nahm. Liegt ein Sinn darin, ich werde es nie verstehen, denn das Leben wird immer weitergehen. Ich fange nie mehr was an einem Sonntag an, weil ein Sonntag mir meinen Glauben nahm. Liegt ein Sinn darin, ich werde es nie verstehen, denn das Leben wird immer weitergehen. Fange nie mehr was an einem Sonntag an, weil ein Sonntag mir meinen Glauben nahm. Liegt ein Sinn darin, ich werde es nie verstehen, denn das Leben wird immer weitergehen. Ich fange nie mehr was an einem Sonntag an, weil ein Sonntag mir meinen Glauben nahm. Liegt ein Sinn darin, ich werde es nie verstehen, denn das Leben wird immer weitergehen. Du wären mir Temps in France Bleu Elsass an einem Sonntag fange ich nichts mehr an. Ah ja, recht haben wir ganz Woche schon genug, am Sonntag Repos du Guerrier. Sie ist da vom Ende bis am Freitag, da bringt sich ein Wort, Daniel Krevner-Werner. Und heute gehen wir in die Rave. Warum? Aber das jetzt in 3 Minuten. France Bleu Elsass. Seconds from my heart, a bullet from the door. Helpless I surrender, shackled by your love. Holding me like this, poison on your lips. Only when it's over, the silence hits so hard. 'Cause it was almost love, it was almost love. It was almost love, it was almost love. When I heard that sound and the walls came down, I was thinking about you, about you. When my skin grows old, when my breath runs cold, I'll be thinking about you, about you. When I run out of air to breathe, ourselves in vain. How tragic is this game? Turn around, I'm holding on to someone, but the love's gone. Carrying the
reached out for your hand when the walls were caving in. But I see you on the other side. We can try all over again. When I heard that sound, yeah, the walls came down. I was thinking about you, When my skin grows old, when my breath comes cold, I'll be thinking about you, When I run out of air to breathe, it's your ghost I see. I'll be thinking about you, 'Cause it was almost love, it was almost love. It was almost love, it was almost love. Skin mit Regenbogen Man auf francebleuelsass.fr. Man hat morgen mit der Elisabeth Busser vom Holz geredet, drucken nach Holz. Aber du, ein Schliegele, ich hab gesagt, nur ein Schliegele Wein, Daniel Krevner-Werner. Jetzt kommen wir in die Zeit, wo wir so langsam an den Wien denken. Etwas ganz also Spezielles an Michaeli, am 29. September. Da sagt man, Michaeli wie, Herr wie, Vin de la Saint-Michel, Vin de Seigneur. Und wie seiner, manche sagen wie, zum Beispiel in Colmar, im Süd vom Elsass, und manche sagen Wien, zum Beispiel im Straßburg, im Krumme Elsass, aber im Wisseburg, das sagt man Wein. Wie im Standarddeutsch, und im Englischen sagt man Wein. Und das Wort Wien, im Deutschen vom Mittelalter hat man gesagt Wien, und das stammt aus dem germanischen Wort Wiener. Voilà, das ist jetzt das Wort, wo richtig zu unserer Jahreszeit gehört. Wie sagt ihr? Sagt ihr Wien, wie oder Wein? Wir sagen es nicht, wir trinken es, Daniel. Aber zuerst Kaffee, gell? Und mit Maß immer noch. Daniel Krevner-Werner, man findet den mit wieder oder gleich auf francebleuelsass.fr. 20 bis 10. In 20 Minuten, was gibt es da noch der Nachrichten, Isabelle? Also heute kochen wir miteinander, oder besser gesagt, wir bauen Keulopf. Keulopf mit der Bäckerei von Offendorf, les Douceurs d'Anton. Also. Und die geben uns jetzt ihr gutes Rezept, weil die haben sogar gewonnen an der Foire Européenne, einen Preis mit ihrem Keulopf. Flammkuchen, Der Keulopf. Keulopf. Dann werden wir miteinander versuchen, richten mal den Kaffee, 2 Zucker vermischt, ein Tripfel Milch und eine Kuchen versuchen wir noch ein Stückchen Keilipfel auf France Bleu Elsass. Isabelle, gerade noch sagen, auf Facebook haben wir gerade eine Nachricht bekommen, de Jean-Pierre, wie ihre Stimme gerne hört am Radio. Ihr habt eine schöne Stimme, hat er gesagt. Merci vielmals, Jean-Pierre. Alors, ich weiß nicht, ob er es gerne nicht, wenn er redet oder wenn er singt. Alle zwei bekommt er jetzt auf francebleuelsass.fr. Ich wart auf die Stunde. Ich wart geduldig wund. Ich such das Rätsel üs. Wie lang halt ich das noch üs? Ich flöi mich rum. Ich blieb als noch stumm. Ich sehe noch genau. Lass näher, slave üssem Au. Ich wart auf die Stund. Ich wart geduldig wund. Ich such das Rätsel üss. Wie lang halt ich das noch üss? Ich spiel ohne Wort es lehrt. Ich spiel lustig wird's gemerkt. Ich sehe genau, lass mir üssen au, wie nach Traum. Ich wart
Ich sehe, die Sonne kommt raus. Ich geh, glücklich aus dem Haus. Ich sing und sing meine Freude. Ich sing und sing weit und breit. Bin frei und froh. Ich still in mir Frau. Ich bin du. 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 Ich wort, d'Isabelle Größemeier mit ihrem nächsten Album Ich bin du und das hören hier auf francebleuelsass.fr 3/4. France Bleu Elsass. Jeden Tag um die Zeit haben wir einen Gast eingeladen im Studio. Ihr könnt es sehen auf francebleuelsass.fr. Und wir reden von Arbeit heute Morgen, aber es ist mehr ein Fest, wie wir dran haben. Da sind wir davon zu reden mit Klaus Pia. Bonjour Pia. Bonjour. Ihr seid von der Gegend vom Norden vom Elsass, gell? Von Weißenburg, ja, genau. Gegend von Seeborg. Und ihr Genau. repräsentiert die Handwerkskammer. Genau. Und du, ich habe aber zuerst einen anderen Beruf, woraus noch das machen, und eine andere Kaskette, wie man alles sieht. Ich bin Näherin dort. Ja, ich bin Näherin und das bin ich schon selbstständig seit 20 Jahren und bin installiert effektiv in Seeborg, plus exactement im 11 Route de Schleital. Und mein Betrieb heißt Sur Mesure. Sur Mesure. Aber du werden wir alles erfahren, sur Mesure mit euch, über was nach morgen du im Leben, gell? Zum Beispiel Näherin, das ist auch so Handwerk, wie eine Mode ist noch der Fall oder nicht. Wir werden davon reden mit euch und wir werden auch von Handwerkskammer, wie du ein Fest organisiert im ganzen Elsass, Fête de l'Artisanat. Wir werden mehr erfahren mit euch in ein paar Minuten auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Warum haben die bloß noch gut? Warum macht nicht, wie man will? Warum leben die in dem Haus? Warum darf es nie mehr raus? Warum badet die in dem Buch? Warum auf dem Kopf so durch? Warum ja und wer fährt rum? Warum sind wir über warum? Warum half die grad vergalt? Warum bat es nicht für ganz Wald? Warum ja so wenig Respekt? Warum nur einer Respekt? Warum unbehitzt dezidiert? Kein gut Shit so liebt in der Krieg. Warum ist ganz Wald infiziert? Warum schien das so kompliziert? Warum sind wir über warum? Warum sind wir über warum? Warum haben die bloß noch gut? Warum macht nicht, wie man will? Warum leben die in dem Haus? Warum darf es nie mehr raus? Warum sind wir über warum? Warum sind wir über warum?
Warum mit dem Nicolas Fischer eine Neuigkeit France Bleu Elsass aus dem Album ein neues Lied. Du 10 bis 10 nehmen wir es mit, aber nicht gerade an einem Ort, ein bisschen überall, mit der Handwerkskammer und mit der Pia Klaus, wie mit uns ist. Und Pia, wir gehen schon einmal zu euch, wenn ich so kann sagen, im Norden von Elsass, in Wiesenburg sind ihr. Und da sind ihr näher. Wie habt ihr das gelernt? Wie sind ihr drauf gekommen, ich will näher werden? Näher waren, ja. Das ist Ihre Frage. Ja, man muss wissen, dass ich von einer Familie komme, wie fast nur Handwerker gewesen sind. Der Vater ist Schreiner gewesen, meine Schwester ist Coiffeuse, mein Bruder ist Schneider, mein Schwager ist Schlosser und so weiter. Du bist selbst machen mit der Hand. Voilà, ganz genau. Da bin ich so aufgewachsen und für mich ist das ganz natürlich gewesen, für etwas herzustellen, für etwas zu machen mit meinen 10 Fingern. Dann habe ich die Direktion genommen, von näher zu werden und habe das noch in der Schule gelernt. Donc bis an der BTS, habe ich noch näher gelernt und anschließend habe ich mich noch zuerst ein bisschen Experience gemacht in verschiedenen Ateliers und nachher habe ich mich selbstständig gemacht. Ich glaube, ich habe Lohr in der Hose, kann ja zu euch kommen. Genau, das mache ich auch. Ich reparieren, verändern oder noch auch Modekreationen vorschlagen wie meine Kunden. Ich lade dich herzlich ein und der Porte ouverte, donc den Weekend zu mir zu kommen. Da können effektiv auch Modekreationen sein, Winterstoffkollektion können entdecken und meine neue Aktivität auch, wie gewidmet ist an der elsassischen Kelch. Ich habe ein neues Geschäft aufgemacht, wie Kelch Alsass in Seeborg heißt. Und da können wir finden, der Kelch von Seeborg und alles, was man damit machen kann, Servietten, die Stücke und so weiter. Was man kann sagen, näher ist nicht so, sind nicht viel wie das Lehren, gell? Ich glaube sogar, es gibt nicht so viele Schulen im Elsass wie das Lehren, aber durch das haben wir auch mehr mit Morgen nebendran. Modekreation, viel Sorgen wieder zurückkehren aus Arbeit noch ist, ne? So, wenn man es lernt, kann man nicht gleich alles, das ist klar. Aber für das haben wir die Korporation und die Chambre des Métiers, wie uns viel Formation proposiert, wie uns auch mit les pays limitrophes, wie wir zusammenkommen, mit Deutschen, mit Schweizer, und wie wir unser Wissen noch transmettre tun und wie wir alles in eins machen. Voilà, lehre immer etwas dabei. Voilà, es gibt kein Gescheit hat voll nicht vom Himmel, wie man so sagt, und man lernt immer etwas dazu. Und muss man das richtig in Betracht nehmen und regelmäßig sich formieren. Und als es diesen Beruf noch lange gibt, sind ja auch in der Handwerkskammer verzeihen, was noch machen, für die, was interessieren tät. Und du, für das haben ja auch ein weites Fest, an dem Wochenende das Handwerksfest, überall ein bisschen im Elsass, gell? Ja, ihr sind in Wiesenburg, ihr sind auch in Mulhouse oder in Sélestat, Hochkönigsburg, in Straßburg, überall. Aber du wirst uns ein bisschen mehr sagen, was du auf dem Programm ist. In ein paar Minuten und noch in unserem Rendezvous mit 9h50 le matin mit dem RVH Becher auf France 3 Alsace. Es ist in 3 Minuten, bleiben mit uns. France Bleu Elsass. What am I gonna do to make you love me? What am I gonna do to make you care? What do I do when lightning strikes me? And to wait to find that you're not there. What do I do to make you want me? What have I gotta do to be heard? What do I say when it's all over? Sorry seems to be the hardest word. It's sad, so sad, with a sad, sad situation, and it's getting more and more absurd. It's sad,
so sad. Why can't we talk it over? Oh, it seems to me that sorry seems to be the hardest word. And it's getting more and more absurd. It's sad, so sad. Why can't we talk it over? Oh, it seems to me that sorry seems to be the hardest word. What do I do to make you love me? What do I gotta do to be heard? What do I do when lightning strikes me? What have I gotta do? What have I gotta do? And sorry seems to be the hardest. Elton John, Change the Lied, die sind nur hier auf ihrem Sender francebleuelsass.fr. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Guten Morgen, avec, guten Morgen, Nolle. Ja, heute Morgen reden wir von Arbeit. Die Handwerk fest, das ist an dem Wochenende im ganzen Elsass. Und für den Fund zu reden sind wir mit der Pia Klaus. Bonjour, Pia. Bonjour, Hervé. Also, es wird also im Elsass das große Fest gehen, aber nicht nur im Unterland, nicht nur im Everland, überall. Überall, genau. Es sind auf 4 Gegenden, donc es sind auf 4 da und damit machen 200 Handwerker mit, wie die macht die Möglichkeit, gerne Handwerker ihre Kunst auszustellen. Also, wenn wir fangen an im Norden vom Elsass, haben wir schon ein paar Treffen in Wieseburg, glaube ich. In Wieseburg, bien sûr, und Outreforêt, noch kennen in Nef, in Salines oder in Badstorf, in dem Musée de la Poterie, wie der Eingang frei ist, oder in Straßburg, ja, Place Broglie, la Résidence Charles Foucault, donc da hast du verschiedene Ausstellungen, Metzger, Beek, wie nach versuchen können, wie sie sagen können, wie sie arbeiten, donc des Ateliers vivants. Es gibt Facholi. Das sind wir also im Unterland gesehen, aber auch im Everland noch treffen. Im Everland, in der Schlittstadt, in Hochkönigsburg oder in Ribeauvillé oder noch in Mühlhausen. Und da haben wir auch verschiedene Pole, sowie der Espace Culturel oder der Site vom DMC oder la Maison du Patrimoine. Das sind überall Expositionen, donc Artisans, Handwerker wie Aussteller. Neue Metier, alte Metier, wie man nicht mehr kennt, oder wie man sagen kann, wie es funktioniert und was wir machen können. Und wie wichtig ist das, dass wir nicht gehen, für in der Leute zeigen, was wir machen? Ja, wir wollen die Jungen auch motivieren, für die Handwerker wieder zu lernen, für den Apprentissage wieder zu pusten, sagen wir mal. Donc, das ist auch wichtig. Man muss sie motivieren und zeigen, was man machen kann und dass es ein schöner Beruf ist. Ich bin Nähere zum Beispiel, gell? Ja. Und da muss man die Leute motivieren. Es ist nicht nur eine Nudel, wie man sie stupft, aber es kann auch schöne Sachen geben. Gell? Es kann schöne Sachen geben, wie man stolz kann sein drauf. Und der schönste Dank ist, wenn sich die Frau jetzt zum Beispiel mal wohlfühlt und strahlt und findet sie schön. Das ist der beste Dank, wie sie am kann gehen. Also das Handwerksfest, das ist an dem Wochenende, Samstag und Sonntag? Samstag und Sonntag. Manche machen gerade Sonntag auf, aber in Wieseburg oder in Seeborg. Das sind auch verschiedene Artisans, wie man nicht vergessen darf, wie in manchen Dörfern sind. Und da kann man natürlich auch hingehen. Auf dem Site Internet steht alles? Auf dem Site Internet finden wir alle Informationen und das ist der www.sm-alsace.fr. Also cm-alsace.fr. Hervé, das wäre zwar jetzt, schöner da noch. France Bleu. Er hat Silbermedaille bekommen für den besten Keulopf auf der Ausstellung. Ja, auf die Voreuropäenne Eau Douceur d'Antan. Und Kathi Fritz wird dort dem Donnerstag bei uns sind für ein Rezept von dem ganz guten Keulopf.